Assalamu alaikum, liebe Kinder. Herzlich willkommen zu unserem Ramadan-Kurs. Ich bin sehr froh, dass ihr alle teilnehmt. Heute ist unser erster Tag und wir werden etwas Kleines über Bismillahirrahmanirrahim lernen. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ich wende mich von der Bösheit des vertriebenen Teufels ab und suche meine Zuflucht bei Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Das bedeutet auf Deutsch: Ich beginne im Namen Allahs, des Barmherzigen, des Allerbarmers. Das Wort Bismillahirrahmanirrahim solltet ihr immer sagen, bevor ihr etwas Wichtiges macht. Zum Beispiel, wenn ihr am Morgen aufsteht, bevor ihr etwas esst, bevor ihr Wudu macht oder auch bevor ihr eure Hausaufgaben macht. Jetzt werden wir eine kleine Geschichte anschauen. Ich folge diesem Kind bis an die Haustür. Beim Öffnen der Tür hat es Bismillahirrahmanirrahim nicht gesagt. Jetzt kann ich mit ihm ins Haus gehen. Ach, wie schön! Auch vor dem Essen hat es nicht Allahs Namen erwähnt. Das freut mich sehr. Beim Betreten des Hauses sprach das unaufmerksame Kind Bismillahirrahmanirrahim nicht aus. Gleichzeitig mit dem Kind ging auch der Teufel ins Haus und aß mit ihm gemeinsam. Der Teufel ist die Gestalt im Roten, also der Scheitan. Wir wissen aber nicht, ob Scheitan genau so aussieht, aber man kann sich das etwa so vorstellen. Kommen wir zu der zweiten Geschichte. Ich folge diesem Kind bis an die Haustür. Ach, so ein Pech! Dieses Kind sprach beim Betreten des Hauses Bismillahirrahmanirrahim aus und versagte mir damit das Haus. Ach, und so ein Pech! Vor dem Essen sprach es ebenfalls Bismillahirrahmanirrahim aus und versagte mir somit auch das Essen. Beim Betreten des Hauses und vor dem Essen sagte das Kind Bismillahirrahmanirrahim aus und ermöglichte dem Teufel, nicht ins Haus zu treten und auch nicht mitzuessen. Zum Schluss lassen wir noch eine Geschichte und dann sind wir fertig. Teufelsbeteiligung am Essen. Ein Freund unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam namens Huzaifa erzählte uns folgende Geschichte. Wir waren eines Tages zusammen mit dem Propheten. Dann wurde uns das Essen gebracht. Wir begannen nie vor dem Propheten zu essen. Während wir auf ihn warteten, kam ein kleines Mädchen zu uns und griff sofort zu. Unser geliebter Prophet fasste seine Hand, um zu verhindern, dass es mit dem Essen beginnt. Daraufhin kam zu uns ein Mann, der in der Wüste lebte. Auch er wollte sofort anfangen zu essen. Unser geliebter Prophet fasste auch seine Hand und sagte dann zu uns: Wenn jemand vor dem Essen Allahs Namen nicht erwähnt, ist gemeinsam mit dem Teufel. Der Teufel schickte dieses kleine Mädchen zu uns, damit er sich an unserem Essen beteiligen kann. Deswegen fasste ich es nach der Hand. Für den Mann, der danach kam, gilt auch dasselbe. Damit ich dem Teufel nicht die Möglichkeit mit uns zu essen. Nach diesen Worten sagte der geliebte Prophet Bismillahirrahmanirrahim und begann zu essen. Auch wir taten es. Die Moral der Geschichte: Vor dem Essen sollten wir unbedingt Bismillahirrahmanirrahim aussprechen, mit der rechten Hand essen und uns dabei nach vorne richten. Vor und nach dem Essen sollen wir uns die Hände waschen. Die Erwähnung von Allahs Namen bringt großen Segen und man wird auch mit wenig Essen satt. Wenn man den Namen Allahs nicht ausspricht, beteiligt sich auch der Teufel am Essen und Allah gibt uns seinen Segen nicht. Also, liebe Kinder, das wär's für heute.
Ich hoffe, ihr habt alles verstanden und werdet ab heute immer bevor ihr etwas macht, Bismillahirrahmanirrahim aussprechen. Wir sehen uns inshallah morgen. Assalamu alaikum.